they are already differentiated into what they're supposed to be. Weil die eigenen Zellen sich nicht mehr differenzieren in männlich oder weiblich, sondern sie sind schon differenziert. But if you happen to be pregnant, it damages the baby. Aber wenn man schwanger ist, dann wirkt sich das negativ auf das Baby aus. The baby's damage is to the ovaries, and in the male babies to the testes. Ein Schaden bei den Eierstöcken, bei den Mädchen und bei den Hoden, bei den Jungen. If it's a female baby, they will grow up and they will be more likely to have ovarian cancer, and they will fail to produce enough progesterone, and they will become estrogen dominant and have breast cancer. Bei den Mädchen ist es dann so, wenn die erwachsen sind, dann haben sie Risiko von Brustkrebs und außerdem, dass sie zu wenig Progesteron produzieren. If the baby is a male baby, when he grows up, when he's 35, his sperm count will be only half of what his grandfather's was. Und bei den Jungen ist es so, wenn die dann groß sind und über 35 sind, dann ist ihre Spermienanzahl nur halb so groß wie die von ihren Großvätern. And he will be more likely to get prostate cancer. Und es ist auch wahrscheinlicher, dass er Prostatakrebs bekommt. And the men are now getting breast cancer. Und Männer bekommen heutzutage auch Brustkrebs. When I was in medical school, for every 300 women with breast cancer, there would be one man with breast cancer, and now it is 70 women to one man. Zur Zeit, als ich zur Medical School ging, da war es so, dass auf 300 Frauen mit Brustkrebs ein Mann haben. Heute sind es auf 70 Frauen kommt ein Mann. So, it's the exposure to the xenoestrogens as a baby that results in the epidemic of the cancer of the ovaries and the breasts and the prostate when the people grow up. Also dem, dass man als Baby den Xenoöstrogenen ausgesetzt ist, die dann, wenn man erwachsen ist, zu der Epidemie von Krebsen im Brustkrebsbereich oder Hodenkrebsbereich führt. And the same thing happens to birds, to amphibians like frogs, happens to fish, happens to all the land animals. It's happening to the alligators. It's happening to the fish in the Great Lakes and in the North Sea, because all this represents industrial runoff of these petrochemical poisons. Das Gleiche geschieht in der Tierwelt, bei den Vögeln, bei den Fischen, bei den Alligatoren, bei den Fröschen, in den Seen und in den Gewässern der Erde. Women who were in Canada have insulin resistance by eating too much sugar. They were found they had twice the amount of breast cancer and 3 times the number of people dying from breast cancer if you have insulin resistance. Jetzt in einer Studie in Kanada wurde festgestellt, wenn Frauen Insulinresistenz haben, dann haben die Frauen mit dem höchsten Insulinspiegel ein zweifaches erweitertes Risiko davon, dass Metastasen entstehen bei dem Krebs. Now, our CDC in the United States, Center for Disease Control, we recognize the problem of people getting fat and developing insulin resistance. So they're starting to monitor how many obese people there are in each state. Now, in 1985, they hadn't reached Washington and Oregon and Nevada, but the others, they were starting out. If less than 10% of the people are obese, then it's a light color. If it's 14%, then it's a darker blue. If it's 19%, it's even darker. And if it's over 20% of the people, then it's a red, a brick red. Also und hier dieses Zentrum für Kontrolle von Krankheiten in den USA hat eine Studie zu Übergewicht durchgeführt. Das ist jetzt Zahlen von 1985. In jedem Bundesstaat auf die weißen Flächen wurde es durchgeführt. Dieses hellblaue ist weniger als 10%, das dunkellila 15 bis 19%. And they are reporting to the people every 5 years. Und diese Studie wurde jetzt alle 5 Jahre gemacht. So this is 1990. Das ist also 1990. This is 1995. Das This ist 1995. is 2000. Und hier in 2000. Over 20% of the people are obese. Über Alaska, all of 20% them. von den Bewohnern dieser Staaten sind übergewichtig. These people, this is happening in the children.
This is happening in young people. This is an epidemic that is going to be the largest epidemic and cause of death than any disease we've ever had. Das ist eine Epidemie und man findet es bei den Kindern und es wird ein riesengroßes Problem werden. So, now we can go eat. Was ist jetzt notwendig? You have to learn how your body works. Entdecken Sie, wie Ihr eigener Körper funktioniert. You have to learn the importance of saliva testing. Setzen Sie sich auseinander mit der Bedeutung von Speicheltests. You must learn the importance of natural versus synthetic hormones. Setzen Sie sich auseinander mit der Bedeutung von natürlichen im Gegensatz zu synthetischen Hormonen. And learn the benefits of transdermal hormone supplements. Lernen Sie den Nutzen kennen von transdermal zu ergänzten Hormonen. Learn where estrogen dominance comes from. Und lernen Sie kennen, woher Östrogendominanz kommt. And then comes the hardest. Find a doctor who can work with you. Dann kommt das Schwierigste. Finden Sie einen Arzt, der diese Schritte mit Ihnen zusammen tun möchte. And you have to become your own best health advocate. Und es ist wichtig, dass man selber sein eigener bester Gesundheitsberater wird. The problem would be solved if we could follow 3 rules. Number 1, give it only to people who need it. Die Probleme können gelöst werden, wenn 3 einfache Regeln befolgt würden. Erstens. You see, doctors are giving hormones to people without ever measuring. They would never give insulin to somebody without proving that they need it. They would never give thyroid to someone unless they prove that they need it. But they give these hormones to people for no reason whatsoever. Also erstens sollte nur an Menschen gegeben werden, die es wirklich brauchen. Ärzte verschreiben Hormone, ohne Tests gemacht haben vorher. Das würde man nie so tun mit Schilddrüsenhormonen oder auch mit Insulin. Das macht man immer nur, wenn man vorher Tests gemacht hat. So if you find a woman who needs it, use only the natural and not the synthetic hormone. Und dann, wenn man also eine Frau findet, die Hormone braucht, dann sollte man nur die körperidentischen Hormone benutzen und nicht die synthetischen. Professor Marker found this technique in the mid-1930s, and by 1937 it was being used by all the pharmaceutical companies. Professor Marker hat diese Methode entwickelt Anfang der 30er Jahre und seit 1937 wird es von allen Pharmakonzernen benutzt. This was in the middle of the Depression, the Great Depression of the 1930s. Das war also gerade zur Zeit der großen wirtschaftlichen Depression in den 30er Jahren. Progesterone, before Professor Marker, was $35,000 an ounce. Vor Professor Marker hat Progesteron, natürliches Progesteron, $35.000 für eine Unze, das sind etwa 30 Gramm. After he taught everybody how to do it, the price fell to $7. Nachdem Menschen beigebracht hat, wie man es machen kann, ist der Preis auf $7 pro 30 Gramm gesunken. And finally, if you're going to use hormones, use the dose that restores normal physiological tissue levels. Und dann als letztes noch, wenn man Hormone gibt, dann sollte man die Dosis geben, die normale physiologische Gewebsspiegel wiederherstellt. And the best test for tissue level is the saliva test. Und der beste Test für Gewebespiegel ist der Speicheltest.